Kim tiyed o, mi va jèyni yoda. Moving. Iwil sbukal. Moving. Honanik. Da macht er sich e bissje unbeliebt. Ready to attack. Quick! Transport ready. Where to, sir? Come on. Ja, schick mi den durch. Oh, da, wie's da ausschaut. Eliminate them. Alter, die Hölle toben. Colonel. Artillery ready. Ja, drunter im Städtchen. Fire. Hat noch net genug, du Sau. Hammer gleich. Colonel, let's go. Wie weit kummt der do? Transport ready. Come on. Artillery ready. Was sagt mit denne Hütten? Aim. So, gib dem Saures. Artillery ready. Do sin die Reichweiten. Wie durchgeklungen, net, gell? We are ready, sir. Aber theoretisch könnt ich jetzt mit meine Panzer erstmal bitte ufffahren, ha? Was sagst denn? Geht der Plan gut? Start engine. Wobei, wart einmal. Unit ready. Bleibt ein kleines Trüppchen. Got it. Balla, mit der Greyhound. Go, go, go. Antreten. Unit ready. Start engine. Artillery ready. At your command. Yes. Hurry up! Unit ready. Okay, Greyhound, bist du ready? Dann wart einmal, bis du uff. Start engine. Mal schauen, was rauskommt. Ich mein, im schlimmsten Falle kann ich net landen. Transport ready. Balla, wer is auch noch ready? Dann schickt mal schon do durch. Is ja wurscht. Im Grunde muss der Gegner grad einmal ins Owe schießen. Damit bin ich dann zufrieden. Unit ready. For liberty! Braucht der Liberty? Bringt den kleinen Tod. Go, go, go! Dann, Freunde, widder Marsch zurück. Einer is flöten gange. Den hat er mal gegrillt. Aber ich sag dir eins, dort im Norden haben wir gesäubert. Nach Art des Hauses. Go, go, go! Was sagt dann? Einer flöten gange? Toll. Ja, is auch hier. Transport ready. Any orders? Ja, bitte, die Reparatur. Möcht das reparieren. Repairing. Jimmy, mach di mal ohne. Gleich kriegt er sie. Artillery ready. We are ready, sir. Start engine. Unit ready. Ja, Greyhounds, gruppieren. Transport ready. Geht gleich munter weiter. Transport ready. Where to, sir? Unit ready. Start engine. Und Greyhound ready. Colonel. Quick. Und die Stimmung da unten? Immer noch so bombig oder besser geworden? Transport ready. Bei, den schick mal da mal. Moving. Quer über die Karten, gell? Transport ready. We are ready, sir. Transport ready. Hat er noch einen Sniper? Transport ready. Er hat keine Sau, gell? Eliminate them. Transport ready. Aber ja, man ballert noch munter. Warte mal, da gehen wir da her. We are ready, sir. Go, go, go! Hey, Jimmy, go. Ready to attack. Der sitzt da drunten. Aim. We are ready, sir. Fire. Wer braucht Feuer? Sagt mir, Freunde, und da los. Artillery ready. Aim. Braucht ihr Feuer? Dann kriegt ihr uns. Jawohl. Die Spaziergänger. Colonel. Quick! Fire. We are ready, sir. Und Jimmy, wie schaut's aus da? Sappers ready, sir. Repairing. Yes, sir. Ready to attack! Go, go, go! Also, die Brücke geht wieder. Einsatzbereit im vollen Umfang. Let's do it. Und Mortar, du bist dumm. attack! Eliminate 'em! Fire at will. Ready to attack! Ja, schee, lebendmüde. So, der kummt jetzt bis zum Häusl. Respekt. Aber überlebt er's? Die andere Frage. Transport ready. Come on. Alter, wer do? Kamikaze. Aim. Mal schauen, bis er uffiekummt. Fire at will. Jawohl, Mann. Runter muss er. Ja gut, bis do is er gekommen. Bis er stehen geblieben is. Commander? Quick! Come on, come on! So, der Herr Offizier. Der marschiert mit durch hier. So, jetzt bin ich schon bei einer Stund, gell? Aber noch kee einzige V-Raketen zerstört. Ich glaub, das wird noch ein bissel dauern. Eine Field Gun. Yes, Commander. Der ballert rum, gell? Yes, sir. 122 Millimeter. Hätt ich was für die Ferne. Vielleicht kann ich was erobern. Commander? Transport ready. Bei dem Jeep hier. Moving. Schick mir den nur rein. Artillery ready. Transport ready. Hey, Nazi-Burm. Jetzt komm ich. Transport ready. Verstehe. Da drin gibt's allerhand. Yes, sir. Yes, Commander. Ja, Mann. War auf jeden Fall mein Sniper. Unit ready. Unit ready. Ein Panzertrupp auf der 9. Wie schaut denn aus, könnt ihr das klären? Speicher mal. Moving on. Ballern und rasen. Vielleicht kann ich selber. Vorwärts! Alter, wer ist schon gefunden? Der ist wieder da drinnen, gell? Start engine. Enemy in sight. Weil er, wie gesagt, zu hohe Verluste. Ich mein, ich verkraft die nix. Artillery ready. Aim. Na, die sollt ihr wisst, da gibt's Raketen. Für jedermann. Artillery ready. Go, go, go! Artillery ready. Go, go! At your command. Aber wie gesagt, do so schlecht war es gar nicht. Transport ready. Where to, sir? Moving. Alter, wo Mummi? We are ready, sir. Artillery ready. Transport ready. Moving. Aber da erinnert eine Totenstille, gell? Das haben wir gut abgeräumt. Da drin. Transport ready. Aber du musst sagen, es wär kemmer, gell? Wahrscheinlich sitzt er da hinten auch noch drin. Oh Mann, es geht so weiter. Transport ready. Wir bleiben doch. Wieso mal? We are ready, sir. Go, go! In sight. Ja, da müssen wir ein bisschen von vorn, oder? At your command. Transport ready. Where to, sir? Da suchen wir, Meister. Transport ready. Transport ready. Kann ich die mitnehmen? Schaut nix aus. Artillery ready. Transport ready. Transport ready. Moving. Transport ready. Eine Bombe in der noch, gell? Aber unten, was bringt er dir? Transport ready. Transport ready. Come on. Komm mal da von da oben. Lass die ballern. Bis nix mehr haben. Come on. Oder wo, mir stellen die do rein. Wenn er sich do reinstellt, dann knallt er die aa noch ab, oder? Moving. Transport ready. Ja gut, net ganz, gell? Net so wie erhofft. Yes, Commander. Transport ready. Go, go, go! Hurry up! Die Damen ausschwärmen. So, man müsst jetzt. Man müsst do durchrammen, gell? Do drin stehen se, die Säcke. Und mit dem Bomber do drüber halten, is der Plan gut? Ob er beide trifft, is die andere Frage. Ready to attack! Da wird der Profi, rennt vorne rundum, gell? War ja der Plan. Fire! Ready to attack! Also, er steht dort. For liberty! Ready to attack! Let's do it! Ja, natürlich, mit dem MG. Gegen den Elefanten. Fire! Ein Stück. Unit prepared. Ballerburm. Ja, wenn ich mit dem Wolverine do versaus. Understood. Das is ein guter Plan. Weil ich glaub, von der Artillerie is ein bissel abgeschnitten, oder? Da drum. Weil die hab ich ausgeschalten, die Säcke. Aber er hat noch was, selbstverständlich. Oh Scheiße, wart einmal. Schlechter Plan. Transport ready. Pass auf. Come on. Artillery ready. Der Jeep des Vertrauens. We are ready, sir. Unit prepared. Artillery ready. Wo stehen die Rotbuben? Da erinnert. Dann kriegt ihr was. Was Feines. Vom Papi persönlich. We are ready, sir. Hey, ich sag dir, das is gesessen. Moving on. Komm, do hinten.